Deutsch für Anfänger 2, Lektion 15, Plural, Booksuchung. Heute machen wir den Vokabeltest. Nummer 1, das Spielzeug. Spielen, Nulda, Zeugnun, Mulrunyagi, das Spielzeugnun, Tangnangam, Nila. Tangnangam, das Büro, das Büro, Samushil, das Büro, Boxuchung, Nun. Die Büros haben wir heute. Die Büros. Das Spielzeug zeugt nun die Spielzeuge. e hm, im, die Spielzeuge. Nummer drei. Die Rechnung, eine Rechnung. Don, don, 주세요. Die Rechnung. Zonguso. U, N, G, um, Zollen, Bocksuch, halt, N, ga, dem, Die Rechnungen, die Meinungen. Die Zeitung, die Zeitungen, sakai, Der Hund, der Hund, der Hund. Die Hunde im Nida, im Nida. Ungefähr, ungefähr. Ich schlafe ungefähr sechs Stunden am Tag. Ich arbeite ungefähr zwölf Stunden am Tag. Ungefähr nun. 대략, 대체로, 약, 같은 느낌. 위다, 옮기게, 거꾸로 하자. 대개, 대부분의 경우, 주로, 이렇게도 많이 쓰겠죠. 주로. 마이스텐스입니다. 마이스텐스. 여행, 가방, 군 튼튼한 가방. 그대로 여행, 가방 만들 수도 있겠지, 뭘. 그래서 여행, 디 라이세, 디 라이세, 여행, 가방은, 디, 다시 같이 만들면 D r i s e 시 h e 도 가능하죠. 하지만 그 든든한 느낌은 d a o f a 남성 e 아 때문에 복수는 g 대로 r 디입니다 d e c o f o f a 입 c f a D c o e 입니다 복수, c o f a D o f 니다 c o f D f f 입니다 f r u e 니 a r a 입니다 c 니 d f 니 f 니니니니 Der Kopf. Boksu nun Köpfe. Köpfe. Die Köpfe im Nieder. Und zum Schluss, 마지막, Dongmurun. Das Tier im Nieder. Tier. Boksu Mandelden nun. Die Tiere. Die Tiere. Das Tier im Nieder. Das war's wieder für heute. Bis zum nächsten Mal. Dankeschön. Tschüss.